Une fondation pour l'art-thérapie nous est venue à l'idée parce que finalement c'est une nouvelle forme de traitement. C'est soigner avec l'art, c'est créer pour guérir. Et souvent ces nouvelles formes ne sont pas payées par les pouvoirs publics. Et vu les résultats de cette approche, il nous semblait extrêmement intéressant de développer une approche globale et une fondation pour toute la Suisse. Donc l'art-thérapie, c'est une forme de traitement où, à travers un média, c'est-à-dire de la peinture, de la musique ou de la danse, de la sculpture, un patient peut s'exprimer sans devoir parler. Donc la souffrance qui est au-delà des mots peut être exprimée. Quand une personne se met à peindre ou à modeler une terre, elle vit des choses à l'intérieur d'elle. Il y a des souvenirs qui émergent, il y a des émotions, il y a des sensations. Et puis, elle peut faire des liens avec ce qu'elle peut vivre à l'extérieur qui est parfois problématique. Ça fait vivre quelque chose et puis ça fait vibrer. Et je pense que de ça, on peut aller explorer et puis ça nous rend vivants. Et l'art-thérapie, pour moi, c'est amener du vivant dans quelque chose qui est mort ou qui est immobilisé. Au début, j'étais peut-être un petit peu observatrice dans le sens où je me suis dit, mais un bébé de 3 mois, de quelle manière est-ce qu'il va bien pouvoir percevoir cette intervention, alors que dans un milieu hospitalier, c'est plutôt des interventions très médicalisées et moins ludiques. Et puis c'est vrai qu'elle a tout de suite été très réceptive, elle a ouvert ses grands yeux, elle a vraiment, je dirais, perçu cette musique. Les dames ont aussi une très très bonne approche auprès des enfants. Et puis ça nous aide aussi. Alors c'est vrai, nous les médecins, on est un peu là avec nos médicaments lourds, avec nos hôpitaux qui sont quand même un petit peu carcérales, c'est quand même un peu des prisons. Et c'est vrai que plus je croise ces musiciennes chez nous, plus je réalise que c'est un apport indispensable et probablement beaucoup plus important qu'on n'a jamais imaginé jusqu'à aujourd'hui. Oui, was ist das auf der anderen Seite? Ist das schön? Wir sind sehr froh, dass wir hier an der Kinderklinik vom Kantonsspital Winterthur das Angebot haben, dass wir Musiktherapie, Kunst- und Gestaltungstherapie für Kinder und für Jugendliche anbieten können. Er stellt eine wunderbare Methode dar, dass Kinder und Jugendliche sich anders ausdrücken können, dass sie ihre Krankheit, ihre Schwierigkeiten, mit denen sie zu uns kommen, ihre Probleme anders auch wahrnehmen können und dass sie neue Möglichkeiten lernen, sich auszudrücken. Häufig sind Kinder und Jugendliche völlig fixiert auf ihre Problematik, zum Beispiel Jugendliche mit Essstörung, mit Anorexie, sind völlig auf das Problem fixiert. Das Essen nimmt fast ihr ganzes Leben in Anspruch. Sie kommen im Gespräch, in der Kommunikation nicht weiter, mit sich selbst nicht, mit den Eltern nicht, mit ihren Freunden, in der Schule nicht. Und über andere Methoden, nicht sprachliche Methoden, lernen sie auf eine ganz neue Art und Weise wieder wahrzunehmen, sich selbst, ihre Umgebung und sich neu auszudrücken, anders auszudrücken. Und da haben wir den Eindruck, dass sich das sehr bewährt und wir denken, es ist mittlerweile unverzichtbar geworden für viele Kinder und Jugendliche, die für längere Zeit eine Behandlung brauchen. Ich wollte aus der Krankheit rauskommen, aber die Krankheit hat mich wieder zurück geworfen. Und sie hat mir einfach immer reingeredet. Ich fange mit Blau jetzt an. Für? Für den Winter. Ich mache eben ein Bild und dort
ist ein großer Baum drauf mit Krise und hinten dran sind die 4 Jahreszeiten. Einfach mit Farben. Und ich muss gute Übergänge finden und das ist ein bisschen schwierig im Winter. Und dann haben sie gesagt, das könnte gerade auch noch von den Stimmungen so sein. Und das stimmt. Habe ich dann auch herausgefunden. Manchmal hat man sehr gute Stimmung und manchmal eher traurige und so. Ist bei mir auch so. Irgendwo jauchzend, zu Tode betrübt. Ja, etwa einmal sogar. Aber es ist manchmal nicht so toll. Im Universitätskinderspital Beider Basel ist die Musiktherapie ein ganz wichtiger Aspekt für die ganzheitliche Behandlung unserer kleinen Patienten und Jugendlichen. Also mich selber tut es auch beruhigen und es ist noch ein bisschen schlaffördernd. Also man kann auch gerade schön ruhig einschlafen. Ich könnte sogar einschlafen. Es gibt einem Ruhe. Musiktherapie macht eine entspannte Atmosphäre. Die Dienste, die sie kommt am Nachmittag, das ist spürbar, selbst wenn sie schon reinkommt. Das gibt eine Entspannung in hektischen Situationen. Das Kind wird ruhiger, schläft besser, die Atmung kann sich verbessern vom Kind. Create to Heal is the goal of our foundation. In order to ensure the sustainability of our action, we need your help and support. We thank you for your donation and we know we can count on you.